Oh Mann, ich hasse das, wenn Leute schwören. Ich schwöre auf ne Bibel. Mensch, ich hab mir ne Bibel, ich schwöre und ich lüge trotzdem. Müderscheißer. Was soll denn schon passieren, wenn du lügest? Ja nicht. Sei denn, kommt raus, der Dialogen hast. Das ist ne ganz andere Sache. Ich weiß noch, wie ich klein war, in irgendeiner Nachbarschaft meint, schwörst du auf... Sei denn, kommt raus, der Dialogen hast. Das ist ne ganz andere Sache. Ich weiß noch, wie ich klein war, erstens, meine Oma hat neu gelebt, hat er ja kein Grab. Und zweetens, wenn sie tot gewesen wär, was soll sie denn machen? Soll sie aus dem Grab klettern und mir nachgeistern? Mann, ist mir doch wurscht, der. Ich hab eh mal gesagt. Ich ha' kein Grab. Und zweetens, wenn sie tot gewesen wär, was soll sie denn machen? Soll sie aus dem Grab klettern und mir nachgeistern? Mann, ist mir doch wurscht, der. Ich hab eh mal gesagt. Ich schwöre auf die Titten von meiner Mutter. Ne, was soll denn schon passieren? Sollen sie abfallen oder was? Mir doch scheiße, sind meine Titten. Ich schwöre! Ich schwöre, ja, leck mal am Arsch. Wen juckt jetzt, blöde Schwöre?